Ansprechbar ist ein Projekt von Metal Church und der Gedanke dahinter ist, dass wir als Metal Church nur dann glaubwürdig Kirche für die Metal-Szene sind, wenn wir auch dort sind, wo unsere Leute sind, dort, wo die Metal-Szene sich trifft, wie eben zum Beispiel da am Greenfield. Und es ist sehr cool zu sehen, wie das Ganze auch geschätzt und unterstützt wird von Seite der Festivalleitung und natürlich von den über 20 Leuten, die extra eine Woche Ferien nehmen als Fachpersonen, um freiwillig hier mitzuarbeiten. Ja, in der Ansprechbar, da sind wir einfach rund um die Tour für die Festivalbesucher da, weil wir sind die Überzeugung, dass jeder Mensch wertvoll ist und einfach ein offenes Ohr und Respekt verdient hat, egal wie es ihm gerade geht, in Freude oder in Leid. Ja, hier am Festival kann der Mensch ein bisschen so sein, wie er vielleicht sonst nicht kann sein kann. Und die Stimmung gefällt mir, ich fühle mich hier wohl. Und bei all diesen Leuten ist klar, da haben wir Freude, da haben wir Hoffnung, da haben wir aber auch Leid. Und eigentlich kann ich gerne die Leute, wenn sie freudig sind. Und das andere finde ich, das kann man angehen. Und das motiviert mich eigentlich, hier da zu sein, dass die Leute eine gute Stimmung haben. Das Sprichwort «Harte Schale, weicher Kern» trifft für mich voll ganz auf die Metalheads zu. Und darum finde ich auch, dass das Ansprechbare eine super Sache ist. Ich selber liebe es, mein Leben zu teilen mit diesen Leuten, sei es bei einem geilen Konzert oder einer Grillbierte oder eben auch bei tiefen Gesprächen.